Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson DC08. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Dein Dyson DC08 macht komische Geräusche und saugt nicht mehr richtig. Dieses Problem kann durch einen defekten Motor oder verstopfte Filter verursacht werden. Wenn du das Problem nicht zeitnah behebst, kann dies zu weiteren Schäden an deinem Gerät führen und die Reinigung in deinem Zuhause beeinträchtigen. Für diese Reparatur benötigst du einige Werkzeuge und Materialien. Du wirst einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Zange, neue Filter und einen neuen Motor benötigen. Achte darauf, dass du auch einen sauberen Arbeitsplatz hast, um deine Teile sicher ablegen zu können. Um mit der Reparatur zu beginnen, schalte deinen Dyson DC08 aus und ziehe den Stecker aus der Steckdose. Entferne dann die Bodenplatte, indem du die Schrauben mit dem Kreuzschlitzschraubendreher löst. Achte darauf, die Schrauben gut aufzubewahren, damit du sie später wieder verwenden kannst. Der Motor befindet sich direkt unter der Bodenplatte. Du kannst ihn leicht finden, indem du nach dem Kabel suchst, das mit dem Motor verbunden ist. Trenne vorsichtig die Kabelverbindung mit der Zange, um sicherzustellen, dass du die Drähte nicht beschädigst. Jetzt kannst du den defekten Motor herausziehen. Achte darauf, beim Entfernen keine benachbarten Teile zu beschädigen. Setze den neuen Motor an die gleiche Stelle und verbinde die Kabel wieder. Achte darauf, dass alles fest sitzt. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nun ist es an der Zeit, die Filter zu wechseln. Entferne die alten Filter, indem du sie vorsichtig herausziehst. Setze dann die neuen Filter ein und stelle sicher, dass sie richtig sitzen. Jetzt kannst du die Bodenplatte wieder anbringen und alle Schrauben festziehen. Überprüfe abschließend, ob alle Teile richtig sitzen und schalte den Dyson DC08 wieder ein, um zu testen, ob das Geräusch verschwunden ist und das Gerät wieder einwandfrei funktioniert. Um zu vermeiden, dass das Problem erneut auftritt, empfehle ich, die Filter regelmäßig zu reinigen und den Motor auf Beschädigungen zu überprüfen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.